Oh Mann, mal so ganz nebenbei bemerkt, ein Loch in eine Holzwand zu schneiden, sieht easier aus, als es ist, denn wenn es drin ist, ist es drin. Alleine die Positionierung, der Winkel muss passen zu dem Ofenrohr, die Höhe, damit das Ganze an den Ofen passt. Also Leute, es scheint nur ein Loch zu sein, aber es war eine Riesen-Action, auch wieder im Sinne von, ich kann was falsch machen. Und so ein Loch in der Hauswand ist nun mal ein Loch in der Hauswand. Halleluja. Das war Grübelei, Messerei, Gedankenmacherei und letztlich hat es aber auch echt Spaß gemacht, wenn man sich dann traut.